Stink hat recht. Die zwei haben echt nichts gemeinsam. Ach, hör nicht auf ihn. Lass dich nicht von ihren schicken Klamotten täuschen. Stell dich hier vor, sei einfach du. Genau, geh rüber zu ihr und lächle sie an. Aber vorher... Vorher nimmst du ein schönes Bad. Ein Bad? Wo hat er sich versteckt? Da oben. Hä? Er stinkt das ganze Vogelhäuschen voll. Ach, komm schon, Stink. Wir sorgen dafür, dass du besser riechst. Vergiss es, ich will nicht. Mein Gestank und ich gehören zusammen. Lass uns nur machen. Bring die Badewanne. Trau dich. Ein wenig Wasser und Seife haben noch niemandem geschadet. Aha! Endstation. Nie im Leben! Ich bin sicher, du hüpfst da runter. Kätzchen, wo seid ihr, meine Kleinen? Ach, hier seid ihr. Und spielt ihr schön? Liebe Kätzchen, habt Spaß. Oh, ganz vergessen. Mittagessen ist fast fertig. Er hat's wieder geschafft. Er ist entwischt. Bald kann er nicht sein. Ha, meine Schnurrhaare verraten mir. Er ist da lang. Er ist in unserem Clubhaus. Danke, Schnurrhaare. Milady, du guckst da. Pilou, da drüben. Ich gebe auf. Ich bin fix und fertig. Die Buffycats geben niemals auf. Ja, richtig. Wir machen höchstens mal eine kleine Mittagspause. Komm, Kätzchen. Kitty, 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 Kätzchen. Mittagessen. Ihr bekommt leckere Nudeln, damit ihr wieder Kraft zum Spielen habt. Die allerbesten Nudeln kocht Oma Pina. Ein Teller voller Kraft, mit den Katzen immer prima. Man isst sie heiß mit einer Soße dazu. Soße dazu! So stark und aufgemuntert fühlt man sich im Nu. Die allerbesten Nudeln kocht Oma Pina. Sind besser als ein Doktor, sie senken jedes Fieber. Also los, seid fröhlich und genießt den schönen Tag. Mit Nudelkraft von Oma Pina wird mächtig stark. Yeah! Kraft der Nudeln! Kannst du losgehen? Jetzt wirst du fein gemacht. Sieh in den Spiegel. Dein Fell glänzt und du riechst gut. Wow, das soll ich sein, wirklich? Nett und adrett. Und bereit für ein Treffen mit Snappina. Da, sie kommt zurück. Das ist deine Chance, Stink. Jetzt fehlt dir nur noch ein Lächeln. Und dieses Blumensträuchchen. Und jetzt nimm allen Mut zusammen, Stink. Nicht so schüchtern. Hallöchen, Snobine. Oh. Oh, sind die für mich? Hm?
Ob das wohl klappt? Ich denke schon. Sie sind ein schönes Paar. Miau, miau. Guten Appetit, Kätzchen. Teile es mit den anderen. Das machen liebe Katzen so. Meine Damen und Herren Katzen, die Küchenkatze möchte Sie heute verwöhnen. Kommt, wir lassen sie jetzt lieber allein. Einen Moment noch. Ich mag es, sie so glücklich zu sehen. Tja, Ende gut, alles gut. Stink hat sich echt verändert. Ein Kater von Welt. In Piperitas Restaurant zu speisen, hat schon Stil. Oh. Entschuldigst du mich bitte kurz? Oh, was tust du denn da? Da ist ja mein Fleischklößchen. Oh nein. Hey, könntest du mal aufpassen, bitte? Was für eine Katastrophe. Er hat's vermasselt, aber total. Die ganze Anstrengung für die Katz. Er ist und bleibt nun mal der Stinkekater. Tut mir leid. Du bist nicht sauer? Sauer? Man hat mir beigebracht, mich immer schick zu machen. Aber ab und zu macht es Spaß, in den Dreck zu hüpfen. Genau so, wie es Spaß macht, ab und zu ein Bad zu nehmen. Ich komme! Es stimmt wirklich. Lass dich nicht von schicken Klamotten täuschen. Und was jetzt? Meine orangene Kornblume. Stink? Wieso riechst du plötzlich so gut? Keine Ahnung. Gib's zu, Stink. Es wird Zeit, dass du mit der Wahrheit rausrückst. Vertrau uns. Bitte. Oh, du bist ja so niedlich. Stink, wieso hast du Floras orangene Kornblume gestohlen? Ich hab sie nicht gestohlen. Ich hab sie gefunden. Das Ganze ist so gegen 12 Uhr mittags passiert. Ich war unterwegs, um ein Geschenk für Snobine zu besorgen. Da entdeckte ich diese Kornblume, die auf dem Boden lag. Sie roch so gut und sie war die einzige Blume, die nicht von meinem Gestank welk wurde. Ich dachte mir, die schenkst du Snobine. Sie liebt Blumen. Aber vorher lief ich noch zum Schrottplatz von Magnus. Ich wollte einen passenden Blumentopf finden. Aber zum perfekten Geschenk fehlte noch etwas. Das mir
weil Milky und Schocks Auftritt in die Hände fiel. Ich hatte das passende Geschenk für Snobine. Ich musste es ihr nur noch überreichen. Und hier bin ich. Snobine macht jeden Tag einen Spaziergang und kommt hier vorbei. Und die wollte ich ihr schenken. Aber jetzt weiß ich, dass das nicht geht. Tut mir echt leid, Flora. Ich wusste nicht, dass sie dir gehört. Stink, du riechst vielleicht ein wenig, aber du bist ein netter, ehrlicher Kater. Willst du damit sagen, dass... Klar, du darfst sie behalten. Na los, Stink, da kommt sie schon. Hallo, Stink. Snobine, weißt du was? Ich habe eine Überraschung für dich. Eine Überraschung? Für mich? Tada! Eine orangene Kornblume. Orangene Kornblumen sind unglaublich selten. Die Blume riecht wie edles Parfum. Aber dein Geruch ist auch sehr beeindruckend. Das rätselhafte Rätsel ist gelöst, sag ich mal. Hä? Hallo, seid willkommen. Hi, Magnus. Wir wollen herausfinden, wer mehr Glück hat. Nico oder ich? Kannst du uns helfen? Lasst mich nachdenken. Wo hab ich es versteckt? Ich hab's gefunden. Was ist das? Das ist ein Spiel. Es heißt Tiere auf dem Bauernhof. Ich zeige euch, wie es geht. Die Kuh sagt. Oh. Hey, ich will auch mal. So klingt ein Schwein. Ich bin dran. Wie macht das Pferd? Gewonnen hat derjenige, bei dem der Pfeil auf der Katze stehen bleibt. Dazu braucht man nur ein wenig Glück. Wie gut, dass heute mein Glückstag ist. Ich schaffe es gleich beim ersten Versuch. Ein Vogel macht... Das Teil scheint kaputt zu sein. Lass mich doch mal, Matti. Hört ihr die Katze? Wow, das nenne ich Glück. Nico hat schon wieder gewonnen. Hey, macht's gut. Ich habe einfach nur an der Schnur gezogen. Wo bleibst du denn, Matti? Ich komme ja gleich. Ein Vogel macht. Und ich war mir so sicher, dass heute mein Glückstag ist. Hallo, kleiner Vogel. Was tust du denn da auf meinem Kopf? Und was ist das da an deinem Bein? Aber das ist ja... Was für ein katztastischer Tag das war. Stimmt, wir hatten richtig Spaß. Ich auch. Und ich hoffe, Matti ebenfalls. Ha, hallo, Snobine. Und, hast du deinen Ring gefunden? Nein, leider nicht, Pilou. Und ich habe überall nach ihm gesucht. Hey, Nico, dann hilf du ihr doch, wo du so viel Glück hast. Tja, das Glück lässt sich leider nicht erzwingen. Kein Problem. Wie gut, dass es Matti gibt. Mein Ring. Oh, wie schön. Vielen Dank, Matti. Du bist mein Held. Das hast du toll gemacht. Vielen lieben Dank, Matti. Das war bloß Glück. Der Ring hatte sich am Fuß eines kleinen Vogels verfangen. Danke, meine lieben Katzenfreunde. Macht's gut, Buffy Cats. Bis bald. Amrobio, Snobine. Hallo, meine lieben Katzenfreunde. Hi, Pilou. Fährst du Kelly spazieren? Nein. Eigentlich suche ich die Mami von diesem Kätzchen. Wow, ist die süß. Seht euch ihre Augen an. Oh,
Ein großes Kätzchen wie du braucht doch keinen Schnuller mehr. Ruhig, Schätzchen. Magst du meinen Spiegel? Na, wer sagt's denn? Sie lacht ja schon wieder. Katzenbabys lieben Spiegel. Pilu, du hast sie zum Lachen gebracht. Oh. Ja, aber ich bekomme langsam das Gefühl, sie liebt nichts mehr als ihren Schnuller. Dann bis bald, Pilu. Macht's gut, ihr Lieben. Hallo, Pilu. Was führt dich her? Hi, Stink. Ich suche die Mutter von diesem Katzenbaby. Und wie heißt unser hübsches Kätzchen? Keine Ahnung, aber ich suche seine Mami. Und vielleicht schaffe ich es ja, der Kleinen den Schnuller abzugewöhnen. Der gute alte Stink kann ein Katzenbaby zum Lachen bringen. Hier ist ein Ballon gefüllt mit Mief. Und jetzt lasse ich den Ballon. Nein, warte, Stink! Platzen! Siehst du, die Kleine freut sich. Du hast recht. Und das Beste ist, sie hat den Schnuller ausgespuckt. Der Katze stinkt. Du möchtest den Schnulli gar nicht wiederhaben? Du bist kein Baby mehr. Das ist ja toll. Verrätst du Pilu, wer deine Mami ist? Lola. Lola? Die kenne ich doch. Und ich weiß, wo sie wohnt. In der Nähe des verlassenen Hauses. Bis bald, Stink. Und wieder einmal hat mein Mief Gutes getan. Hier wohnt ihr doch, oder? Suchen wir deine Mami. Oh, da ist sie schon. Siehst du, Lola, da ist deine Kitty. Mami! Oh, meine Kitty. Du hast keine Lust mehr auf deinen Schnuller? Nein, Lola. Sie ist jetzt ein großes Kätzchen und braucht ihn nicht mehr. So ist es doch. Hab ich recht? Das sind ja tolle Neuigkeiten. Das ist ja super, Kitty. Pilu. Natürlich, Pilu hat das auch super gemacht. Du warst eine echt tolle Aufpasserin, Pilu. Du hast Kitty sicher nach Hause gebracht. Pilu und Kitty sind jetzt beste Freundinnen. Und jetzt bringe ich Kelly auch nach Hause. Tschüss, Cups. Tschüss, Lola. Mach's gut, Kitty. Bis bald, Pilu. Guten Nachhauseweg und vielen Dank.